In Asten in Oberösterreich haben Unbekannte gleich zweimal nachts die Kirchenglocken manipuliert und so je 20 Minuten lang läuten lassen. Sehr zum Ärger der Anrainer. Die Täter dürften über das Dach in den Glockenturm gelangt und an der Steuerung hantiert haben. Pfarrer Franz Spaller musste beide Male die Stromzufuhr kappen. Inzwischen bleibt sie vorsorglich abgeschaltet. Am Samstag wurde dann die Polizei eingeschaltet, da am Dach eine Sachbeschädigung festgestellt wurde. Ob eine Social-Media-Challenge hinter der Aktion steckt, ist unklar. Die Pfarrer informierte die Gläubigen in der Messe, bat um Hinweise und rief zu Gebeten für mehr Frieden im Ort auf.